Da liegt er. Sag mal, fritt die noch. Er fritt bestimmt, oder? Aha, hier doch. Da war Stirnbandführer. Allerdings ist der e bissel bewacht, der gute Mo. Wie krieg ich den raus? Beziehungsweise, wie komm ich da rein? Ich mein, die drei Grünen werden kein Problem, gell? Da komm ich vorbei. Aber da steht da ein zweiter. Vor der Haustür. Was sagst du, wenn ich den umniet? Durchs Fenster durch? Geht das? Aber hallo. Dort reindroschen in den Sessel. Das ist aber ein Sturmbannführer. Die ist schlecht geworden. Schaut der anner nach, nicht, oder? Der steht da grad, wie unser. Irgendwo da drin? Jetzt, wenn ich pfeif, kommt der dann? Oh Gott, es kommen alle. Freunde, ist nix los. War grad ein Vogel. Kumpel, geh raus. So, meine Schießkunst lässt ein bissel zu wünschen übrig. Aber erwischt hab ihn. Das ist auch cool. Hätt mich ja fast gewundert. Dreimal vorbeigeschossen. Der marschiert jetzt. Da oben. Kann ich zumachen? Komm schon, lass dich doch nicht vorbei. Du Rüpel. Wenn ich da hinten pfeif. Wer kommt denn dann? Von hier her. Ich wollt die gar nicht. Hey Mann, suchst du was? Such du einen Vogel. Er steht wieder da drin. Scheiße. Da musst du e bissel ausprobieren, gell? Oder war nix? Der Depp geht wieder dumm, gell? Wenn die reinmarschieren, sieht er mich. Aber alles gut. Hat du net droschen? Sag du dazu. Ja, schmeckt des, oder? Schmeckt dir net? Die draußen vor der Haustür? Misstrauisch, net, oder? Die Frage, sollt ich speichern? Du se mir net. Wie mir kennen, geht nach hinten los. Freunde. Da wollen se aber tief. Pass auf, links eins, gell? Alle zwo. Frei mich noch. Besser wird's, oder? Freunde, hurtig, kimmt grad keiner. Herr Sturmbannführer, hat ein Freund. So, den zieh ich aus. Geht das? Steht mir eh ganz gut. Eine Granate. Nehmen wir mit. Ich weiß nicht, soll ich eine Falle stellen? Nicht natürlich. Eine Falle. Halt du mal, wenn einer schaut. Pass auf, der da drüben. Lass ich den liegen. Wobei, da ist die Gefahr, dass mich einer sieht. Hurtig, Burm, hurtig. Etwas. Schmeiß ihn durch. Dann tun wir einmal speichern. Und um mich da. Ja, pass auf, was war denn der Plan? Den Kurier befreien. Du, so, wir müssen durch. Soldat, draußen bleiben. Da drin habt ihr nichts zum Suchen, gell? Der Befehl war, Wache zu stehen. Was haben wir da? Ich tät sagen, ich mach schon da durch. Da war's ganz gut. Pass auf, da brenn ich durch, die Viere. Oh, da vorne muss ich aufpassen. Freunde, was ist denn da los? Steht ihr stramm? Stramm halt, stramm. Der ein Tiger oder wie? Moment, der kommt wieder. Der Mann mit dem Adlerauge, der erkennt mich. Und der steht da blöd rum. Pass auf, durch den Schutt. Hinten um mich. Pass auf. Ich muss da vorne rein. Bin ich doch einfach hinmarschiert, so, oder so. Wenn der nit wat geht, kann durchmarschieren. Es befindt sich allerdings rechts aa noch einer. Soldat, steh bequem und schau weg. Is net so gut? Ja, nit gut, schön. Oh, der do draußen. Dort befindt sich der. Im annern Zimmer, oder wie? Toll, da geht's gar nit um mich, schön. Scheiße. Wer is das da? Also richtig bin ich da nit dran. Eindeutig an die Tür geirrt. Oh, Kumpel, dreh dich um. Bin schon fort. Scheiße, die eine. Und rechts is noch einer. Wo is der zweite? Alter. War's gut? Lad mich durch. Es is zumindest keiner aufgefallen. Der Kurier, is er das oder wie? Kumpel, wie schaut's denn aus? Wieso, mir schiebt wieder rum? Ein Schieber. So, jetzt brauch ich grad die Lagepläne. Und die befinden sich da hinten. Also, mein Kurier, was tust du jetzt? Brennt du durch, durchs Fenster. Der an deiner Stelle nicht. Die da schlagen die draußen. Pass auf, gespeichert. Pass auf, Burm. Zwei is rechts um. Das heißt, wir marschieren den gleichen Weg zurück, oder? Hätt ich gesagt. Oh, Freunde. Wart einmal, mit der Knarre in der Hand kann der ein bissel blöd kommen. Da drüben haben sie einen Sniper. Zum Glück hat er nix gesehen. Aber ich sag mal, wir sind ganz gut unterwegs, oder? Pass auf, da unten. Er dreht ja seine Runde. Wo dreiht er hin? Zu mir umme. Über den Schutt. Und fort bin ich. Was ist es? Pass auf, do hab ich freie Bahn. Ja, pass auf, das Gebäude. Da gibt die Lagepläne. Und wie komm ich da rein? Hinterm Haus. Der blinkt schon. Ich glaub, der ist wichtig. Na, mei Soldat, was ist denn da los? Das sieht die Wehrmacht voll net gern, dass die da rumlurren. Was haben wir da? Ein Kiosk oder wie? Guck mal, was gibt's denn heut? Gibt a Bratwurst? Nee, gut. Die gehen nix aus. Oh. Der Oberhauptmann, Spezial. Pass auf, links sind zwei Rote. Ich glaub, der Blinkende ist von Bedeutung. Möchtest du was? Hat da nix zum tun? Kommt aber rechts auch noch einer. Pass auf, der dreht wieder um. Freunde, es wird knapp. Wenn der da drin umdreht, dann sieht er mich. Und speichern. Du dreh dich nicht um. Nase geradeaus. Da ist er. Yamashitomi. Da steht der zweite. Aber da befindet sich im drüben Raum noch ein dritter schön. Weiterer Roter. Wie mein ich das? Wenn ich den einen umniet, der da rumläuft. Das ist ein guter Plan. Der biegt da rechts ab. Eine Weile verweilt er drum. Dann kommt er wieder. Was sagt er denn? Geht da was? So, mein Soldat, darf ich bitten? Ein Offizier wie ich. Ach so, der liegt do. Noch herfallen. Wenn der do liegt, dann bleibt er liegen. Ja, besser, wenn der anner kimmt. Dann kann er sich dazulegen. Pumpe inschalten. Kann doch hinten losgehen. Okay. Schnauze halten. Zefix. Jetzt häng ich hinter dem verdammten Nazi-Sessel fest.